Hallo Leute und herzlich willkommen bei Wir folgen den Stinkpfad. Nein, das heißt natürlich Distraint Pixel Pocket. Und jetzt gehen wir nach oben. Und sind im Schuppen. Da war ja die Tür zu, ne? Ich habe die Tür... Hä? Warum konntest du die Tür vorhin nicht aufschließen? Hammersäge, Schraubenschlüssel, Schlüssel, Nägel. Was ist das? Keine Frage, das Benzin wird noch nützlich sein. Und ich weiß auch wofür. Für den da. Ich befülle den Kompressor mit dem Benzin. Okay, jetzt rein damit. Schau dir das an. Jetzt haben wir überall Licht. Jetzt haben wir Strom und die Waschmaschine funktioniert. Stimmt. Der Strom ist nun an. Mal sehen. Aha. Lecker. Ist da der Hund drin? Hund? Nein. Oh. Ein dämlicher Handschuh. Meine Güte. Was sollen wir mit dem Handschuh? Was sollen wir mit einem Handschuh? Aber ich behalte ihn erst einmal. Okay. Wald. Hat der aufgeschlossen und was jetzt? Toll, ne? Soll ich zu dem... Streichholz. Oder... So, können wir mal mit dem Typen noch reden? Ich fand diesen alten Handschuh. Oh ja, mein Hund liebte es, darauf herumzukauen. Gut zu wissen, danke. Oh ja, mein Hund liebte es, auf diesem Handschuh rumzukauen. Warte, war hier nicht auch eine verschlossene Tür? Oh ja. Das ist ja... Ja, verstanden. Toll, sein Hund liebt es. Also... Wo bist du, Hund? Das ist schon nun gewaschen, sozusagen. Okay. Was soll ich mit dem Handschuh machen? Ich bin gerade völlig überfragt. Der sagt, der passt dir sicher nicht. Also du brauchst ihn erst einmal nicht. Oh, es geht da. Hier ist ein Loch in der Wand und im Boden. Der Hund ist hierdurch, kein Zweifel. Also ist er in den Wald? Kann bitte ein Speicherding kommen? Und warum läufst du wie so ein Depp ernsthaft durch den ganzen Wald? Der Hund wurde erschossen. Der Handschuh riecht schon nach Blut. Da ist überall Blut. Nein. Der Hund hat Mrs. Goodwin gegessen. Du Idiot. Das ist es. Komm her. Nein, der isst dich.
Dein Herrchen macht sich Sorgen um dich. Du solltest heimlaufen. Gutes Mädchen. Okay, zurück zur Hütte. Oh, hat er Mrs. Goodwin gegessen? Ein Elefant! Rette dich! Warum kommen diese Elefanten immer? Blut von einem Fuchs, glaube ich. Muss man sowas so brutal darstellen? Sie haben sie gefunden, danke. Ich habe Dokumente unterschrieben. Sie finden sie drin. Ich werde sofort gehen. Sie ist einfacher so. Leben Sie wohl, Sir. Okay, ich hole besser die Dokumente. Oh. Armer Fuchs. Kam schon. Oh, da sind die Geldsuchtis. McDad, Burton und Maury, oder wie er heißt. Sohn, gut dich zu sehen. Gut dich zu sehen. Gut dich zu sehen. McDad, Burton und More. Den Job hast du gut gemacht. Gut gemacht. Gut gemacht. Allerdings wirst du weich. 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 Hast du ihm einen Gefallen getan? Hast seinen nutzlosen Köter gesucht? Es schien ein Unsinn. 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 Du hättest ihn in den nutzlosen Arsch treten sollen. Nutzloser Arsch. Nutzloser Arsch. Nächstes Mal musst du streng bleiben. Streng. Streng. Ich verstehe. Tust du? Du willst doch nicht, dass wir deine Wahl bedauern. Nein, Sirs. Das ist der Geist. Danke für die Chance, Sirs. Das erinnert mich an etwas von großer Wichtigkeit. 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 Das wäre... Wir wollen dich tanzen sehen, Sohn. Oh. Tanze jetzt, Sohn. Ja, Sir. Ja, das ist unser Junge. Ja! Noch schneller! Und sein, dass die alle ein bisschen dämlich sind? Ich hoffe, der wird nicht so wie die. Kommt da noch ein Elefant, oder? Nee. Dafür schöne Werbung. Dankeschön. Will er wirklich weitermachen? Okay, ich speicherte den Fortschritt. Schaltet auf jeden Fall beim nächsten Mal ein. Oh, 15% nur noch. Naja, schaffen wir noch eine. Naja, schaltet beim nächsten Mal ein. Würde mich sehr freuen. Bis dann und ciao.